Hi, du hast das Problem, dass dein Bürostuhl quietscht, dann habe ich hier mit Sicherheit die passenden Lösungsvorschläge, wie man das Problem lösen kann, dass das Quietschen aufhört. Und gerade im Homeoffice oder im Büro ist das sehr, sehr störend, weil man sich auf die Arbeit konzentrieren möchte oder auch wenn man ein Gamer ist, dann will man auch nicht unterbrochen werden und abgelenkt sein vom Stuhl. Also ein quietschender Stuhl ist auf jeden Fall sehr, sehr nervig. Und ich habe diesen Ratgeber erstellt, Bürostuhl Knarrt und Quietsch, auf meiner Webseite bürostuhl-experte.de. Das ist Deutschlands größte Ratgeber-Webseite zum Thema Bürostühle, auch Gamingstühle. Ich teste regelmäßig Stühle, also sowohl Bürostühle, Gamingstühle, auch Schreibtische, Hocker, Zubehörprodukte, also alles, was man so braucht. Und habe auch Kontakt zu sehr vielen Herstellern, teste sehr, sehr viel, wie gesagt, und spreche auch hier aus persönlicher Erfahrung immer wieder. Und das sind so meine Hilfestellungen, wenn du das Problem hast, dass dein Bürostuhl quietscht. Also zuallererst ist es sehr, sehr wichtig, dass man erstmal überlegt oder schaut, woher kommt das Quietschen eigentlich? Ist es eher im oberen Bereich des Stuhls, im unteren Bereich? Wo kommt es genau her? Also wirklich genau hinhören, Augen schließen und hören, wo das Quietschen herkommt. Und sehr oft ist es einfach so, ich lehne mich zurück und es quietscht. Und die häufigste Ursache ist, dass es an der Sitzmechanik liegt. Das ist der Bereich unter dem Sitz. Also wenn ihr mal unter den Sitz schaut, dann ist dort die Sitzmechanik angebracht, die dafür sorgt, dass sich die Rückenlehne nach hinten neigen kann. Da gibt es eine Wippfunktion, es gibt eine Synchronmechanik, gibt auch andere Funktionen, aber das sind so die beiden häufigsten. Und häufig entsteht dort ja einfach dieses Quietschen, weil immer dann, wenn es bewegliche Bauteile gibt, dann ist da meistens ja, dann reibt manchmal was aufeinander oder da ist es nicht mehr richtig, ja, kommt einfach zu Geräuschen, wenn sich diese Bauteile aufeinander bewegen. Und da hilft es, ja, etwas Öl aufzutragen auf die Stelle, die einfach quietscht. Also schaut da wirklich genau hin, hört hin, wo das quietscht. Und ich habe jetzt hier so ein Öl. Das ist jetzt hier eher so ein Fahrradöl, ja, das würde ich jetzt nicht verwenden. Es gibt aber auch WD-40 oder was auch immer, Silikonspray oder anderes Öl, einfach alles, was so ein bisschen diese Geschmeidigkeit fördert. Und wichtig auch hier, dass ihr so dieses Röhrchen hier habt oder so hier, diese Sprühfunktion, dass sie genau punktgenau auf den Stuhl sozusagen an die gewünschte Stelle das Öl sprühen könnt, damit es einfach nicht komplett wie so ein Sprühregen aufgetragen wird, sondern wirklich punktgenau an die entsprechende Stelle. Eine zweite häufige Stelle, die häufig das Quietschen verursacht, ist die Gasdruckfeder bei der Höhenverstellung. Das ist ja die Gasdruckfeder, das ist das Element zwischen Sitz und Fußkreuz. Man hat ja den Hebel an der Seite vom Stuhl, um den Stuhl in der Höhe zu verstellen, und die Gasdruckfeder ist wieder das bewegliche Element. Und da kommt es manchmal auch zum Quietschen. Da hilft es häufig, oben am oberen Ende der Gasdruckfeder auch etwas Öl aufzusprühen. Wie gesagt, jedes Öl ist da eigentlich möglich. Verwendet einfach das Öl, was ihr da gerade da habt. Ansonsten beim Rollen natürlich kommt es häufiger auch zum Quietschen. Erstmal ganz grundsätzlich sollten die Rollen keine, also wirklich freimachen von Haaren, von Schmutz, von Staub, alles Mögliche rausnehmen, damit da keine Schleifgeräusche entstehen und auch der Boden geschont wird. Und auch hier, wenn das immer noch quietscht, dass man dann auch wieder ein bisschen ja, Silikonspray in dem Fall aufträgt, damit die Rollgeräusche einfach aufhören. Und gerade bei den Rollen ist natürlich wichtig, dass sich die flüssig drehen, weil man will natürlich nicht, dass die über den Boden schleifen, weil gerade empfindliche Böden wie Parkett, Laminat oder andere ähnliche Böden ja, dann häufiger auch mal Schlieren bekommen oder sogar kleine Kratzer. Und das sollte auf jeden Fall vermieden werden. Also da empfiehlt es sich auch immer, eine Unterlage zu verwenden. Dann habe ich hier noch so ein paar Tipps zusammengestellt, auf die man achten sollte, wenn man jetzt gerade mit Öl hantiert. Und gerade wenn man jetzt Öl aufträgt, dann sollte man möglichst immer eine Unterlage drunter haben oder jetzt einen Boden haben, der jetzt unempfindlich ist bei Öl, wo man es einfach wegwischen kann. Aber in jedem Fall würde ich immer empfehlen, was drunter zu legen, eine Decke oder ein Handtuch. Dann sollte man nicht von unten nach oben sprühen, sondern einfach von oben nach unten. Das heißt, den Bürostuhl, wenn man jetzt zum Beispiel die Gasdruckfeder einsprayt, dann dreht man den Stuhl am besten um und sprüht es dann sozusagen von oben nach unten, dass man nicht von unten nach oben sprüht. Ansonsten, wie gesagt, dieses Sprühröhrchen, dass man das punktgenau auftragen kann, dass man nicht zu viel Öl erstmal drauf aufmacht, sondern dass man es aufträgt, einwirken lässt und dann ja, nach ein paar Minuten oder auch länger einwirken, dann einfach mal ausprobiert, ist das Quietschen dann noch da. Wenn Öl übergetreten ist, dann sollte man es wegwischen, damit es auch nicht am Stuhl runter trieft, sage ich jetzt mal. Sieht auch unschön aus und wirft dann auch Flecken, wenn es dann auf den Boden kommt. Und ja, wie gesagt, dann
Wenn es dann immer noch da sein sollte, dann einfach nochmal ein bisschen später nochmal auftragen und dann sollte es eigentlich kein Problem sein. Grundsätzlich natürlich, wenn ihr gerade einen neuen Stuhl gekauft habt und der quietscht sofort, dann solltet ihr die Garantie in Anspruch nehmen oder den reklamieren, also entweder zurückschicken oder euch einen Ersatz schicken lassen oder einfach mit dem Hersteller oder dem Händler in Kontakt treten. Schrauben natürlich hier und da bei den Armlehnen, bei der Sitzmechanik, überall da, wo Schrauben zum Einsatz kommen, die natürlich immer festziehen, ab und an mal kontrollieren. Die Rollen, wie gesagt, reinigen, hatte ich ja schon drüber gesprochen und natürlich immer dafür sorgen, dass der Boden geschont wird. Genau. Ja, das sind so die wichtigsten Sachen. Also Öl ist hier auf jeden Fall das Mittel der Wahl. Wichtig ist natürlich, dass man die richtige Stelle identifiziert, aber das kriegt man in der Regel immer raus. Und ansonsten in meinem Ratgeber findet ihr noch einige Kommentare von Nutzern. Da ist vielleicht was Hilfreiches noch dabei. Wenn ihr irgendwelche Fragen habt, stellt sie gerne unten in den Kommentaren bei YouTube. Ich antworte dann so schnell wie möglich. Wenn ihr Erfahrungen gesammelt habt mit dem Thema, schreibt sie auch gerne unten rein. Das hilft dann vielleicht auch anderen weiter. Und dann danke ich für eure Aufmerksamkeit. Macht's gut, bis bald und ciao.